Du, ich weiß, wir kennen uns noch nicht so lange, aber... darf ich dich mal was Intimes fragen? Mhm. Findest du mich eigentlich schön? Natürlich. Wie schön? Sehr schön. Und was genau meinst du mit sehr schön? Brad Pitt zum Beispiel. Der ist schön. Donnerwetter. So schön wie Brad Pitt. Okay, Brad Pitt ist zum Beispiel schön. Aber, aber was ist denn jetzt mit mir? Dich finde ich auch schön. Mach bitte dich wieder aus, ja? Komm. Okay. Schlaf schön. Schlaf schön. Willst du damit sagen, ich bräuchte einen Schönheitsschlaf, oder was? Siehst du? Jetzt kannst du meinen Anblick im Licht schon nicht mehr ertragen. Wer ist aber auch dieser Brad Pitt? Ist das ein Exfreund von dir, oder was? Können wir das jetzt bitte sein lassen, ja? Ach, es tut mir leid. Weißt du, ich kann einfach nicht glauben, dass eine Frau wie du was mit einem wie mir anfängt. Du bist so nett. So humorvoll. So lieb. Und ich? Das macht dir keine Sorgen, hm? Du bist toll. Ich brauche einfach nur ein bisschen Schlaf. Ja. Kann ich ja verstehen. Das sieht aber auch wirklich scheiße aus, wenn ich das so sagen darf. Du bist so nett.